Hey Leute und willkommen zu einer weiteren Reaction auf meinem Kanal. Heute reagieren wir auf Loyal Rumble von Plus49, also von PG und Runo904. Ich habe richtig Bock auf diese Reaction, also let's go. Alaska, nein, Plus49. Bevor wir starten, Shoutout auf jeden Fall an 45 Unikat für diese Plattform. Gefällt mir sehr. Es war ein Diamond. Loyal Rumble. Fickstart Plus49 ist die Partei. Du bist kein Fulltime-Trapper, nur Part-Time. So stellst doch aus, ob bei deinem Datei. Back das Schenk und Bo, drück das Tam rein. Push mein Schenk in den Rücken, sein Rücken. Lag bei Krieg, wird dein Bro nicht da sein. Bist am Cappen, Mann wird trappen. Doch ein Schwanz ohne Ei kann kein Mann sein. Okay, bevor wir weitermachen. Mir gefällt der Einstieg sehr energetisch und hat auf jeden Fall diesen Vibe. Okay, ich hab Bock. Habe ich schon letztes Video gesagt, diese Location, dieser Hintergrund und so, diese Wolken, sag ich mal, gefallen mir sehr. Ja. Auf geht's. Tai, du bist kein Fulltime-Trapper, nur Part-Time. So stellst doch aus, ob bei deinem Datei. Back das Schenk und Bo, drück das Tam rein. Push mein Schenk in den Rücken, sein Rücken. Lag bei Krieg, wird dein Bro nicht da sein. Bist am Cappen, Mann wird trappen. Doch ein Schwanz ohne Ei kann kein Mann sein. In der Trap, ich dreh ein Paper zu. Du bist kein Ob, du bist Hater. Du machst Nazar rein, Fine, machst Ash, nimmst du im Stu. No Cap, lag die Bars in True. Und mir scheißegal, ob du breit bist. Während am Pumpen war's, war ich pushen. Muss Beweis vertuschen. Fick die IBS, weil sie fuschen. Hack das Ganze zu 10 mal 100. 100 mal 10 in der Vakuumpackung. Lag die Chorus am Knacks wegen Haarstampf. Dann Jungs lutscher, ihr lutscht am Ballon. Warum? Okay, wie schon gesagt, der Einstieg hat gut angefangen und die machen auch sehr gut weiter. Was mir noch gefällt, ist dieses Back-to-Back, dass die hin und her rappen und nicht einfach nur einer sein Part, dann der andere Lied vorbei, sondern hier 2, 4 Lines, hier 4 Lines und immer hin und her gefällt mir. 100 mal 10 in der Vakuumpackung, lag die Chorus am Knacks wegen Haarstampf, dann Jungs lutscher, ihr lutscht am Ballon. Warum komm wohl mit einer Hand an der Web und mit der anderen am Button an? Save the Web, let me turn this trap on, deine Bitch fliegt, wie sie trägt ein Strap-on. Das 904 und nicht Wedding, das ist kein Rap-Ding, aber ein Fremdling. 904 ins Gesicht mit Edding, wenn er nicht aufpasst, macht's im Batching, mein Fuzzy Ruffy Scatling, komm mal raus, Bro, sei in dem Gangfilm. Welche Gang meinst du, wisch, Kiki, sie pusht nur kleine Päckchen. Fick mal auf Bus, fahren S und U-Bahn. Ja, da am Ende war ein bisschen unverständlich, aber sonst okay. Gangfilm, welche Gang meinst du, wisch, Kiki, sie pusht nur kleine Päckchen. Fick mal auf Bus, fahren S und U-Bahn. Ich will sitzen im Rolls-Royce Phantom. 93 DOC greift in die Hüfte und schwingt für Alaska, nein, sein Phantom. Left, no trace, wieder Phantom. Killer, mal Phantom, Bilder, Static am Stick, sieht aus wie ein Snicker. Kiffer, Kiff, Kelly, trink kein Licker. Ich sag euch ehrlich, ich weiß nicht, wer ist. Ich schätze, dass der große PG ist. Ich weiß nicht genau, korrigiert mich in den Kommentaren, wenn ich falsch bin. Aber der, auf jeden Fall von den zwei, der größer ist, gefällt mir bis jetzt ein bisschen mehr, hat die solidere Flows und hat auch gute Lines dabei. Killer, mein Phantom, Bilder, Static am Stick, sieht aus wie ein Snicker. Kiffer, Kiff, Kelly, trink kein Licker. Der Blick in unser Bando sagt Messer, lebensgefickt. Aus den Slums entstehen die Hits, du chillst mit Zweck, schwitz ich mit Pits. Dein Weife kriegt doppel D, Bro, und damit mein ich dich ihre Tits. Baba Sattler, mach ich dir fix, auch Hero, wenn du dich fickst. Pussyboy ist am Leben, sein Bro liegt tot daneben. Wär's schon unter der Erde, Bro, würde Anne nicht für dich beten. Der Achiat leider Pech, muss jetzt rein, hat's schon abgerecht. Ich mein, ich die Bühne, Boski, wenn ich sag, ich geh mit meinem Bro auf die Splash. Plus für nur kurz vom Blow up. Okay, die letzte Line von ihm war nicht schlecht. Das mit der Bühne und mit dem ich gehe mit Bro zum Splash. Splash im Sinne von Ride Out, ich sag's mal so. Okay, gefällt mir. Rest, ich meine ich die Bühne, Boski, wenn ich sag, ich geh mit meinem Bo auf die Splash. Plus für nur kurz vom Blow up. Für neun geht hoch wie ein Mord. Zück, zück, zick, hinau und du wirst durch Sport den Teufel im Ohr. Mein Kopf macht Spur, dein Bro fängt Kugeln ab wie Kuchtor. Besser sagt dein Boski jetzt au revoir. Dein Bro wird geraucht wie ein Spliff, voller stinkt wie ne Bitch mit seinem Eau de Parfum. Du rennst, er liegt Komfort, Jump wie Crash an dem Catchcorn. Sind gebommen im Zorn, so wie Zeus, nur Neues vor Kopf, hab's ist kein Ansporn. Ganze Truppe connected wie Telekom ein. Und die Bengel, sie bellen los. Ein Klick, Klack und die Pussios rennen los. Oh, ihr gibt Schuss, schick dein Bro zu den Engeln los. Du bist keiner von uns, Broski, du bist nur einer von denen. Erzählst den Bund von Plänen, der Pagan Bro wie den Shaven. So, noch eine Sache zum Beat. Beat ist auch sehr energetisch, geht so voran und passt perfekt zu dem Vibe von den zwei, weil die flowen so schnell und so, ich sag mal auch so treiben so den Beat weiter voran. Es gefällt mir auf jeden Fall die Kombination von den zwei Künstlern und dem Beat. Kein Junk push nadeln wir nennen Shing, die Steine Mouse Face voller Tränen hängen. Der Trap Harsch, bin Champneten, kleben an zu den Unabheben. Auch gute Reime, mir gefallen die Reime in diesem Freestyle, gefällt mir auch sehr. Die Steine Mouse Face voller Tränen hängen. Der Trap Harsch, bin Champneten, kleben an zu den Unabheben. Kriegst uns ab ins Ob, man kann, aber man hat keine Lust. Wir reden groß und suchen Schutz, stellst dein Schutz und in den Brust. Kriegst uns ab ins Ob, man kann, aber man hat keine Lust. Okay. Sehr gut. Nochmal Shoutouts an 45 Unikats und Loyal Rumble. Stark.
Das war meine Reaction zu Royal Rumble, PG und Runo. Ich habe nochmal nachgeschaut und ich hatte tatsächlich recht, der größere von den zwei war PG und der andere war Runo. Eine Sache noch zu beiden ganz schnell. Runo hat mir gefallen, weil er kam auf jeden Fall mit Energy und hat auch ein paar Sachen gesagt, die so in den Drill gehören, sage ich mal. Und PG war meiner Meinung nach rap-technisch besser, er hat ein bisschen besser geflowt und hat auch ein paar gute Lines dabei. Aber so haben die sich sehr gut ergänzt und gut als Duo zusammengepasst. Alles zusammen hat es mir auch gefallen, das Video war gut, Beat war sehr gut und die zwei Künstler haben auf jeden Fall ihr Ding gemacht. Deswegen würde ich sagen, kommt dieses Freestyle in meine Playlist. Was denkt ihr über das Ganze? Lasst mich gerne in die Kommentare wissen. Wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr gerne ein Like da lassen und den Kanal abonnieren, um nichts mehr zu verpassen. Habt noch einen schönen Tag, haut rein und ciao.